Musik Mein lieber Schatz, vor viereinhalb Jahren hat unsere gemeinsame Reise begonnen. Sie führte uns vom Mittelmeer über Südostasien bis nach Utah in die USA. Dort habe ich dich am 6. Mai 2019 gefragt, ob du meine Frau werden möchtest. Du sagtest ohne zu zögern Ja und machtest mich gleichzeitig zum glücklichsten Mann der Welt. Nach vielen Hoch und Tiefs, den wir nun zwei Jahre später hier an diesem besonderen Ort und geben uns ein Versprechen, das ein Leben lang halten wird. Mein Schatz, ich verspreche dir, immer an deiner Seite zu sein, mit dir zu lachen und zu weinen. Ich verspreche dir, dich mit all deinen Stärken und Schwächen zu lieben. Ich verspreche dir, immer mit dir über alles zu reden, wenn Worte nötig sind. Oder mit dir zu schweigen, wenn sie es nicht sind. Ich verspreche dir, immer treu zu sein und dich stets respektvoll zu behandeln. Ich verspreche, dich immer zu lieben, denn dafür gibt es mehr als tausend Gründe. Ich liebe dich dafür, dass du kurz nach dem Aufstehen schon Hunger hast und mich zum Bäcker schickst. Ich kann mir ein Leben ohne dich einfach nicht mehr vorstellen und freue mich riesig darauf, wie unsere Reise weitergeht. Ich liebe dich. Mein lieber Schatz, als wir uns damals beim Oktoberfest begegnet sind, hätte ich niemals gedacht, dass wir jemals hier zusammenstehen würden. Heute kann ich mir ein Leben ohne dich nicht mehr vorstellen. Es ist einfach wunderschön mit dir an meiner Seite. Wenn du mich anlachst, ist meine kleine Welt ein Leichtgewicht. Dein Humor ist nämlich eine deiner schönsten Eigenschaften. Du schaffst es einfach immer, mich zum Lachen zu bringen. Und dafür bin ich dir sehr und sehr dankbar. Du bist mein bester Freund und die Liebe meines Lebens. Ich verspreche dir heute, immer an deiner Seite zu bleiben, egal was das Leben für uns bereithält. Ich verspreche, dich immer zu respektieren, liebevoll zu dir zu sein und immer hinter dir zu stehen. Ab heute sind wir eine kleine Familie, die hoffentlich fällt noch etwas weg. Ich freue mich riesig auf unsere gemeinsame Zukunft. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich.